Enjoy BJ ist da, Colomano ist da, Castano ist da, dann sind wir an der Außenseite großen Kurkur. Enjoy BJ, der kommt jetzt mit Andrastar hier und der geht da vorne, kommt es auf Pisagas, Castano, Colomano, der selbst ist da. Aber Enjoy BJ ist vorne, ganz schön an der Außenseite, kommt in Stoß wird und noch weiter außen vor großen Kurkur. Enjoy BJ, Dinkso, aus dem großen Kurkur mit Sandro, Dinkso, Dinkso, geht da vorne, Dinkso, mit NTR BJ, Dinkso, aus dem großen Kurkur. Enjoy BJ, Dinkso, aus dem Gesinn, das ist Ana, Dinkso, in Stoß, die Wäckers, der win, voll Enjoy BJ, der Schadio Rosenhof nur, Tom ist auf Pisagas, Sensationell.